Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Ferea, Feria, 6 in Parasche. Der heilige Karfreitag, Farbe schwarz. Stationskirche zum Heiligen Kreuz in Jerusalem. Der heutige Tag trug in der frühesten Zeit den Namen Freitag, der Todesfeier des Herrn. Heute heißt er Parascheva, das heißt Rüsttag vor Ostern. Die Feier dieses Tages reicht bis in die Urzeit der Kirche hinauf. Es ist ein Tag der ergreifendsten Liturgie, voll Schauer über die Demut und Liebe, Schmach und Pein, über die Hoheit und den Erlösungssieg Christi. Der Tag, der uns das Grundgeheimnis des Kreuzes enthüllt. Die römische Kirche gab der heutigen Liturgiefeier als Stationsort die altehrwürdige Basilika zum Heiligen Kreuz in Jerusalem. Die außerhalb der ewigen Stadt liegt, wie ja auch Christus nahe dem äußeren Rande der Stadt Jerusalem den Kreuzestod erlitten hat. Kaiser Konstantin erbaute diese Kreuzkirche Roms, die einst der Kaiserin Helena zum Palast gedient hatte. Zum Dank für den im Zeichen Christi im Jahre 312 errungenen entscheidenden Sieg über seine Gegner. In dieser Kirche wird am heutigen Tage auch ein Teil des wahren Kreuzes ganz besonders feierlich verehrt. Der Gottesdienst am Morgen zerfällt in drei Teile, in denen Wort und Handlung immer tiefer in das Verständnis des Karfreitagsgeheimnisses einführen. Erstens die Lesungen mit Fürbittgebeten, zweitens die Enthüllung und Verehrung des Heiligen Kreuzes, drittens die sogenannte Missa Praesanctificatorum, das heißt die Messe der vorher verwandelten Gaben, so genannt, weil in ihr nicht konsekriert, sondern die am Tage vorher verwandelte Hostie genossen wird. Erster Teil, Lesungen mit Fürbittgebeten. Alles im Gotteshaus macht heute den Eindruck der tiefsten Trauer und des herbsten Schmerzes. Auf dem entblößten, vorerst noch durch kein Licht erhellten Altare ist ein einziges Linnentuch ausgebreitet. Sonst deren drei. Das Kreuz ist mit einem violetten Tuche verhüllt. Der Priester schreitet mit den Leviten, Diakon und Subdiakon in schwarzen Gewändern zum Altar. Sie werfen sich an dessen Stufen aufs Angesicht nieder und verharren eine Zeit lang in stiller Betrachtung des Geheimnisses aller Geheimnisse. So hat ja auch Christus sein Leiden am Ölberg begonnen. Daran schließen sich die Lesungen. Erster Teil, Lesungen mit Fürbittgebeten. Alles im Gotteshaus macht heute den Eindruck der tiefsten Trauer und des herbsten Schmerzes. Auf dem entblößten, vorerst noch durch kein Licht erhellten Altare ist ein einziges Linnentuch ausgebreitet, sonst deren drei. Das Kreuz ist mit einem violetten Tuche verhüllt, der Priester schreitet mit den Leviten, Diakon und Subdiakon in schwarzen Gewändern zum Altar. Sie werfen sich an dessen Stufen aufs Angesicht nieder und verharren eine Zeit lang in stiller Betrachtung des Geheimnisses aller Geheimnisse. So hat ja auch Christus sein Leiden am Ölberg begonnen. Daran schließen sich die Lesungen.
Nach alter Sitte sitzen dabei auch die Gläubigen. Die Dreizahl der biblischen Lesungen bildet mit den beiden Zwischengesängen und den sich anschließenden allgemeinen Fürbitten der Ältesten Teil des heutigen Vormittagsgottesdienstes der römischen Liturgie und stellt eine Gottesdienstform dar, wie sie in den frühesten Zeiten üblich war, wenn man sich zum Gebete versammelte, ohne dabei die Eucharistie zu feiern. Der Gottesdienst hat das Gepräge einer Vormesse allerältester Gestalt, so wie die Christen der Märtyrerzeit sie schon etwa 100 Jahre nach dem Kreuzestod des Herrn begingen. Die erste Lesung regt die Gedanken an. Wir versammeln uns in der Tagesfrühe im Gotteshause. Im Buße, Trauer und Mitleid nehmen wir teil am Leiden des Herrn. Er ist unser Haupt. Sein Leiden ist darum auch unser Leiden. Am dritten Tage aber wird er auferstanden sein. Da werden auch wir zur Freude mit ihm auferweckt. Und im Geheimnis der Auferstehung nach dem Leiden kommt uns neue Erkenntnis von Gott. Die Prophetenworte hatten noch einen besonders naheliegenden Sinn für all jene, die am kommenden Ostertag die Gnade der geistigen Auferstehung in der heiligen Taufe empfangen sollten. Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so geliebten Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so geliebten Braut. Gebet zur heiligen Beichte. Geliebter Herr Jesus Christus, süßes Lamm Gottes. Geliebter Herr Jesus Christus, süßes Lamm Gottes. Ich, armer Sünder, bete dich an. Ich, armer Sünder, bete dich an. Und verehre deine heilige tiefe Wunde. Und verehre deine heilige tiefe Wunde. In deiner heiligen Schulter. In deiner heiligen Schulter. Die durch das Tragen des schweren Kreuzes entstanden ist. Die durch das Tragen des schweren Kreuzes entstanden ist. Und unter furchtbaren Schmerzen drei Schulterknochen entblößt hat. Und unter furchtbaren Schmerzen drei Schulterknochen entblößt hat. O mein Gott. O mein Gott. Ich bitte dich um der Verdienste dieser großen Schmerzen willen. Ich bitte dich um der Verdienste dieser großen Schmerzen willen. Verzeih mir alle meine Sünden. Verzeih mir alle meine Sünden. Die Todsünden und Lästlichen. Die Todsünden und Lästlichen. Ich bitte dich auch um deinen Beistand in der Todesstunde. Ich bitte dich auch um deinen Beistand in der Todesstunde. Öffne du mir die Himmelstüre. Öffne du mir die Himmelstüre. Amen. Amen. Durch dieses Gebet in wahrer Liebe gesprochen, verspricht Jesus allen Folgenden Folgendes. Durch dieses Gebet in wahrer Liebe gesprochen, verspricht Jesus allen Folgendes.
Psalm 91, geborgen im Gottesobhut, der du wohnst im Schutz des Höchsten. Der du wohnst im Schutz des Höchsten. Weihest im Schatten des Allmächtigen. Weihest im Schatten des Allmächtigen. Sprich zum Herrn. Sprich zum Herrn. Meine Zuflucht und meine Burg, mein Gott, auf den ich vertraue. Meine Zuflucht und meine Burg, mein Gott, auf den ich vertraue. Denn er ist es, der dich rettet aus dem Netz des Jägers, aus gefährlicher Lage. Denn er ist es, der dich rettet aus dem Netz des Jägers, aus gefährlicher Lage. Mit seinen Fittichen schirmt er dich. Mit seinen Fittichen schirmt er dich. Unter seinen Flügeln findest du Zuflucht. Unter seinen Flügeln findest du Zuflucht. Schild und Schutz ist seine Treue. Schild und Schutz ist seine Treue. Du brauchst nicht zu bangen vor dem Schrecken der Nacht. Du brauchst nicht zu bangen vor dem Schrecken der Nacht. Vor dem Pfeil, der am Tage schwirrt, vor der Pest. Vor dem Pfeil, der am Tage schwirrt, vor der Pest. Die im Dunkel schleicht. Die im Dunkel schleicht. Vor der Seuche, die wütet am Mittag. Vor der Seuche, die wütet am Mittag. Ob 1000 fallen an deiner Seite. Ob 1000 fallen an deiner Seite. 10.000 zu deiner Rechten. 10.000 zu deiner Rechten. Dich wird es nicht treffen. Dich wird es nicht treffen. Du wirst es nur schauen mit eigenen Augen. Du wirst es nur schauen mit eigenen Augen. Und sehen, wie Frevlern vergolten wird. Und sehen, wie Frevlern vergolten wird. Denn deine Zuversicht ist der Herr. Denn deine Zuversicht ist der Herr. Den Höchsten nahmst du zu deiner Zuflucht. Den Höchsten nahmst du zu deiner Zuflucht. Kein Unglück wird dir begegnen. Kein Unglück wird dir begegnen. Keine Plage naht deinem Zelt. Keine Plage naht deinem Zelt. Denn seinen Engeln befiehlt er um deinetwillen. Denn seinen Engeln befiehlt er um deinetwillen. Dich zu behüten auf all deinen Wegen. Dich zu behüten auf all deinen Wegen. Über Löwen und Nattern kannst du schreiten. Über Löwen und Nattern kannst du schreiten. Auf Junglöwen und Drachen kannst du treten. Auf Junglöwen und Drachen kannst du treten. Weil er mir nachhängt, will ich ihn retten. Weil er mir nachhängt, will ich ihn retten. Will ihn beschützen, da er meinen Namen kennt. Will ihn beschützen, da er meinen Namen kennt. Ruft er mich an, so erhöre ich ihn. Ruft er mich an, so erhöre ich ihn. Ich bin bei ihm in der Drangsal. Ich bin bei ihm in der Drangsal. Befreie ihn und bring ihn zu Ehren. Befreie ihn und bringe ihn zu Ehren. Ich sättige ihn mit langem Leben. Ich sättige ihn mit langem Leben. Und lasse mein Heil ihn schauen. Und lasse mein Heil ihn schauen. Sie werden dich auf Händen tragen. Sie werden dich auf Händen tragen. Damit dein Fuß an keinen Stein stoße. Damit dein Fuß an keinen Stein stoße. Gebet zur geistigen Kommunion. Zu deinen Füßen, lieber Jesus, werfe ich mich nieder und schenke dir den Reueschmerz meines zerknirschten Herzens.
Zu deinen Füßen, lieber Jesus, werfe ich mich nieder und schenke dir den Reueschmerz meines zerknirschten Herzens. Ich beuge mich tief in meinem Nichts vor deiner heiligen Gegenwart. Ich beuge mich tief in meinem Nichts vor deiner heiligen Gegenwart. Ich bete dich an im Sakrament deiner Liebe. Ich bete dich an im Sakrament deiner Liebe. In dem unsagbar großen und heiligen Sakrament des Altares. In dem unsagbar großen und heiligen Sakrament des Altares. Ich wünsche dich aufzunehmen in die armselige Wohnung. Ich wünsche dich aufzunehmen in die armselige Wohnung, die meine Seele dir bieten kann. Die meine Seele dir bieten kann. In Erwartung des Glückes der wirklichen heiligen Kommunion. In Erwartung des Glückes der wirklichen heiligen Kommunion. Möchte ich dich geistigerweise empfangen? Möchte ich dich geistigerweise empfangen? Komme zu mir, lieber Jesus, denn ich komme zu dir. Komme zu mir, lieber Jesus, denn ich komme zu dir. Möge deine Liebe mein ganzes Wesen besitzen, im Leben und im Tode. Möge deine Liebe mein ganzes Wesen besitzen im Leben und im Tode. Ich glaube an dich. Ich glaube an dich. Ich hoffe auf dich. Ich hoffe auf dich. Ich liebe dich. Ich liebe dich. Amen. Amen. Litanei vom Heiligen Kreuz. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, höre uns. Christus, erhöre uns. Gott, Vater im Himmel, erbarme dich unser. Gott, Sohn, Erlöser der Welt, erbarme dich unser. Gott, Heiliger Geist, erbarme dich unser. Heilige Dreifaltigkeit, ein einiger Gott, erbarme dich unser. Heiliges Kreuz, du Reich des Vaters, erbarme dich unser. Heiliges Kreuz, du Zepter des Sohnes, erbarme dich unser. Erwirb uns Barmherzigkeit. Erwirb uns Barmherzigkeit. Heiliges Kreuz, du Siegel des Heiligen Geistes, erwirb uns Barmherzigkeit. Heiliges Kreuz, du Freude der Dreifaltigkeit, erwirb uns Barmherzigkeit. Heiliges Kreuz, du Thron Gottes, erwirb uns Barmherzigkeit. Heiliges Kreuz, du Zeuge Gottes, erwirb uns Barmherzigkeit. Heiliges Kreuz, du Werk unserer Erlösung, erwirb uns Barmherzigkeit. Heiliges Kreuz, du Planke, die uns rettet aus dem Schiffbruch dieser Welt, erwirb uns Barmherzigkeit. Heiliges Kreuz, du Sieg über Sünde und Tod, erwirb uns Barmherzigkeit. Heiliges Kreuz, du Verkündigung der Propheten, erwirb uns Barmherzigkeit. Heiliges Kreuz, du Ruhm der Apostel, erwirb uns Barmherzigkeit. Heiliges Kreuz, du Herrlichkeit der Märtyrer, erwirb uns Barmherzigkeit. Heiliges Kreuz, du Weisheit der Lehrer, erwirb uns Barmherzigkeit. Heiliges Kreuz, du Unterpfand ewigen Heils,
erwirb uns Barmherzigkeit. Heiliges Kreuz, du verworfenes Holz, erwirb uns Barmherzigkeit. Heiliges Kreuz, du vergessenes Zeichen der Gegenwart Gottes, erwirb uns Barmherzigkeit. Heiliges Kreuz, du Hoffnung der Pilger, erwirb uns Barmherzigkeit. Heiliges Kreuz, du Schlüssel zum Paradies, erwirb uns Barmherzigkeit. Heiliges Kreuz, du Arche Noahs, führe uns zu Jesus. Heiliges Kreuz, du Leiter Jakobs, führe uns zu Jesus. Heiliges Kreuz, du feuriger Dornbusch, führe uns zu Jesus. Heiliges Kreuz, du Pfosten, der den Tod abhält, führe uns zu Jesus. Heiliges Kreuz, du Stab Moses, führe uns zu Jesus. Heiliges Kreuz, du Stab, der die Wasser spaltete, führe uns zu Jesus. Heiliges Kreuz, du Feuersäule Israels, führe uns zu Jesus. Heiliges Kreuz, Holz, das das Wasser versüßte, führe uns zu Jesus. Heiliges Kreuz, du Pfahl der erhöhten Kupferschlange, führe uns zu Jesus. Heiliges Kreuz, du Trost der armen Witwe von Sarepta, führe uns zu Jesus. Heiliges Kreuz, du glühender Stab Aarons, führe uns zu Jesus. Heiliges Kreuz, du Hirtenstab Davids, führe uns zu Jesus. Heiliges Kreuz, du Bundeslade Gottes, führe uns zu Jesus. Heiliges Kreuz, du sicherster Weg zum Himmel, führe uns zu Jesus. Heiliges Kreuz, du Führer der Blinden, führe uns zu Jesus. Heiliges Kreuz, du Weg der Irrenden, führe uns zu Jesus. Heiliges Kreuz, du Reichtum der Armen, führe uns zu Jesus. Heiliges Kreuz, du Erniedrigung der Stolzen, führe uns zu Jesus. Heiliges Kreuz, du Zaum der Reichen, führe uns zu Jesus. Heiliges Kreuz, du Baum des Lebens, stärke uns. Heiliges Kreuz, du Baum der Treue, stärke uns. Heiliges Kreuz, du Baum der Hoffnung, stärke uns. Heiliges Kreuz, du Baum der Gerechten, stärke uns. Heiliges Kreuz, du Gott preisender Baum, stärke uns. Heiliges Kreuz, du Palme des ewigen Lebens, stärke uns. Heiliges Kreuz, du Brunnen des Lebens, stärke uns. Heiliges Kreuz, du Harfe Davids, stärke uns. Heiliges Kreuz, du Ursprung alles Guten, stärke uns. Heiliges Kreuz, du Vertreibung alles Bösen, stärke uns. Heiliges Kreuz, du Säule des Glaubens, stärke uns. Heiliges Kreuz, du Stütze der Alten, stärke uns. Heiliges Kreuz, du Ruhebett der Kranken, stärke uns. Heiliges Kreuz, du Trost der Sterbenden, stärke uns. Heiliges Kreuz, du Freude aller Welt, stärke uns. Gebenedeit sei der Herr Jesus Christus, der an dem Holz des heiligen Kreuzes für alle unsere Sünden gestorben ist. O heiliges Kreuz Christi, sei mit mir.
O heiliges Kreuz Christi, sei mein Vertrauen. O heiliges Kreuz Christi, sei mir ein wahrhaftiges Licht meiner Seele und Seligkeit. O heiliges Kreuz Christi, wende von mir alle feindlichen Waffen. O heiliges Kreuz Christi, entferne von mir alle Übel. O heiliges Kreuz Christi, gieße mir ein alles Gute. Durch dich, o heiliges Kreuz, komme ich auf dem Weg meiner Seligkeit. O heiliges Kreuz Christi, bewahre mich vor aller körperlichen Not. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kinde lieb. Uns allen deinen Segen gib. Amen.